Jeff, to me! Jeff! An alle Sportler Aufarbeitung, eine Größe bitte. Bitte achtet darauf, die Straßenschuhe auszuziehen, bevor die Halle befindet. Wenn der ein Paar schwimmt hat, dann beträgt er die Halle bitte nur mit Socken oder Paar Fuß. Ganz wichtig, es ist eine sehr neue Halle. Ich dachte jetzt nur, ich schaue auf meine Leute auf. Sie sollen wirklich nur mit Socken oder mit Socken, nicht mit Straßenschuhen die Halle beträgt. Für alle Competitors und unsere Coaches. Bitte, note, bitte, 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 mit den Schmolz, mit den Schmolz, mit den Schmolz.